Hey Jungs, ich bin's Elli aus Berlin. Ich stehe vor dem wunderschönen Astra, um einfach mal die letzten Konzerte Revue passieren zu lassen und einfach mal Danke zu sagen für alles, was auf der Bühne passiert und bei den Autogrammstunden. Es hilft mir einfach mal, alles zu vergessen und einfach ich zu sein und frei zu sein. Danke für die unvergesslichen Gespräche über Fußball mit dir, Basti, oder die Hilfe bei den Mahl-Sachen von dir, Sam, oder die legendären Selfies von dir, Digga. Einfach Danke. Hey Bojat, ich bin Essie, ich bin aus Finland, ich bin aus Turusten, ich bin seit zehn Jahren, ich hoffe, wir sehen uns wieder wieder. Ich bin aus der Bühne, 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 ich wünsche euch alles, alles gut zum zehnjährigen, weiterhin viel, viel Spaß zusammen und Ich bin aus der Bühne, ich bin aus der Bühne, ich bin aus der Bühne, Ich hoffe, dass du uns bald wieder überraschtetst mit uns über Supermusik und ich werde mich mit dir spielen auf weiteren Gesprächen und zu hören. Remember, dass ihr immer meine Unterstützung habt. Ich liebe dich! Ich liebe dich! Mein Name ist Daniela, ich bin von Brasilien. Ich bin hier und freue mich die Möglichkeit, zu wissen, viele Freunde zu sehen. Vielen Dank! Vielen Dank! Ein großes Besuch! Und tschau! Hey Killar! Es ist toll, dass ihr sehr gut geht für euch. Seht ihr Fotos und Videos. Ich hoffe, dass wir uns bald wieder treffen. Und ich liebe dich sehr, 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 sehr. Allihop! Danke zu sagen. Vielen, vielen Dank für die letzten paar wunderschönen Jahre mit euch. Für jedes Konzert, jeden noch so kleinen Moment vor und nach dem Konzert. Jedes Foto, jede Umarmung. Und natürlich auch nochmal besonders Danke, dass ich im April mit auf die Bühne durfte und somit eine unglaubliche Erfahrung machen konnte. Bleibt so wie ihr seid. Für mich seid ihr die beste Band der Welt. Und ja, ich hab euch lieb! Hallo Jungs, auch ich wollte ein kleines Video machen, um euch ganz kurz Danke zu sagen. Erstmal ein großes Danke für die wunderschöne Schule, die ihr im April gemacht habt. Und generell für die ganzen letzten Jahre. Großes Danke auch für all eure lieben Wollte und eure Umarmungen. Und dass ich durch euch ganz viele neue Freunde kennenlernen konnte. Und immer wieder an wunderschönen neue Orte reisen konnte. Bleibt so wie ihr seid. Und so seid ihr die allerbesten. Ich hab euch lieb! Hallo Basti, hallo Digga, hallo Sam. Auch ich möchte mich natürlich auch ein rein in die Kürk wünschen. Ich möchte euch alles gute wünschen für die Tour. Und bedanke mich recht herzlich für eure super Freundschaft. Und ich hoffe, dass wir uns bald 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 wiedersehen. Grüß euer Olli Steinhof. Hallo, ich bin Sabine aus Niederland. Ich war bei den Concerten in Utrecht. Ich fand es gewöhnlich. Ich bin ein Fan von euch seit 2009. Ich liebe euch und danke für die schöne Jahre. Tschüss. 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 Hallo Basti. Yo Baseballs. Ich wünsche euch alles gute aus Berlin. Ihr habt auf jeden Fall mega Fans die sowas organisieren für euch. Und deswegen schätze die. Aber macht weiter so geile mucke, macht weiter so gut party. Und man sieht sich in Berlin, ne? Tschüss. Tschüss. Und ich bin euch. Tschüss. Tschüss. Hi, Ida aus Norge. Ich freue mich sehr viel mit 10-20 Jahren mit euch. Ich freue mich sehr viel mit euch. Ich freue mich sehr viel mit euch. Ich freue mich sehr viel mit euch. Und ich freue mich zu hören. Ich freue mich mehr. Und ich freue mich auf jeden Fall und nie wieder bei der Band zu hören. Ich freue mich auf jeden Fall auf jeden Fall. Ich freue mich auf jeden Fall auf jeden Fall. Und ich freue mich sehr... Ich freue mich auf jeden Fall auf jeden Fall. Ich liebe The Baseballs. ihr seid gute Jungs und ich mag euch sehr ja, läuft bei euch, macht so weiter und legt noch eine Schippe drauf und Sam ich weiß, ich schulde dir noch irgendwie 10 Drinks für die ganzen tollen, die du mir immer gemacht hast das habe ich nicht vergessen, es kommt auf jeden Fall auf jeden Fall also, alles Gute, ne? Ciao Hi Jungs ich bedanke mich bei euch für diese viereinhalb Jahre, die ihr mir geschenkt habt mit so vielen Erinnerungen und Menschen, die ich seid dort, die mir so viel bedeuten und man kann es nicht in Worte fassen, ihr seid die Besten und bitte macht weiter so, ich freue mich auf viele weitere Jahre, Dankeschön Ja, nochmal danke jullie wel, für alles das war's, nee, grapje danke jullie wel für die Musik und die liefde und danke jullie wel für meine neue Familie ich bin super blij mit die beiden Hallo mein Name ist Sophia, ich bin 19 Jahre alt und ich bin von São Paulo, Brasil das ist das ist das das die das das die gefe multiplier und hoffentlich bald noch viel mehr. Alles Gute, euer Maximilian. Mooie muziek, het concert in Utrecht dit jaar, de leuke fanbox met de LP, waar ik echt super blij mee ben. En ik hoop dat jullie nog heel lang zo doorgaan, zodat zij later ook van jullie muziek kan genieten. Doei doei! Doei doei! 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 Hallo Basti! Hallo Digger! Hallo Sam! This is Hannah from The Mondros and I just wanted to say congratulations to the great shows and the big parties you had in 2018 with your sun sessions. And I hope we see you soon to have another great party together. Take care guys, all the best for the future. The Mondros say good luck. I wanted to thank you very much for your cool performance, your cool music, your cool tour which you always make. It is mega geil with you and every time when I say I am mega happy. Your music makes me happy, I must say. And I hope on a whole new year with you. Thank you very much for that it is you and your music and that it is always so hammer. Good luck! Hi Baseballs! My name is Elena and I am a fan from the US. I want to say thank you so much for making the best music. It has actually got me through a lot of hard times and a lot of good times. It is the best thing I could ever listen to. A friend introduced me to you guys at work in 2016 and I have not been able to stop listening to you since. Thank you so much! I want to hear your heartbeat. Bye! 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 Ich finde es sehr schwierig, um etwas zu sagen, also ich mache es durch ein Nummer. Ja, diese Lieds machen natürlich immer sehr glücklich. Ich bin sehr glücklich und ich hoffe, dass ihr es schnell wieder zu sehen in Nederland. Bei einer Show. Doei! Rock'n'Roll! Doppel Nummer Million! Hallo von Bustis Boys aus Moskau! Ich denke, sie sehen uns noch nicht? Ich denke, sie sehen uns noch nicht. Dann rock'n'Roll! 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 Umbrella! Hallo! Plez Hampton aus Sud Studio in Memphis, Tennessee. Mein Freund, Krockett Hall, hier. Ich wollte nur wünschen den Baseballen einen wunderbaren Tag in Deutschland. Und sagen Sie, wie viel ich wirklich gefühlt habe. Ich habe es wirklich gefühlt. Ich habe es wirklich gefühlt. Das war eine meiner Lieblings-Base-Base-Base-Experiences. Ich liebe das, wie die Bands sound funktioniert perfekt. Und ich möchte alle auf diesem Planeten gehen und unsere neue Baseball-Base-Base-Base-Base-Base. Es ist ein HIT! Daniel, hast du etwas zu sagen? Alright, so great, guys! Have a wonderful day! Guten Tag! Guten Morgen! Guten Guten! Peace out! Love you!